Guys, und da willkommen wieder mal auf Degmane Tutorials. Und ja, wir zeigen wieder mal Hunger Games oder wie auch gesagt Survival Games. Und bei mir fehlt es gerade ein bisschen. Aha, okay. Das ist doch wunderschön, oder? Also zum Anfang an ein bisschen fail, oder? Gehört dazu? Nein, eigentlich nicht. Es ist fickt einfach. Alles nehmen, alles nehmen. Okay, gehen wir los. Ich hoffe, es laggt bei euch nicht, bei mir auch nicht. Ich kann jetzt gerade da ja, ein bisschen erzählen. Das ist schon geil, Mann. Wieso jetzt wieder mal keine Videos gekommen sind. Denke nicht, oh, der Dennis wieder kein Bock, oder? Und wirklich, er ist schon faul. Nein, aber es hat auch einen Grund gegeben. Sorry, ein Hund bellt kurz. Ah, da gibt's ja nicht. Nein, Entschuldigung. Boah, heb doch deine. Oh, ich Hund gern, aber wenn sie so bellen. Nein, Mann. Ich hoffe, es geht. Ja, tu jetzt, Mann. Ich noch wieder schön erzählen, Mann. Oh nein. Oh, easy. Eben nicht, dass sie denken, oh nein, der Dennis hat keinen Bock und so. Nein, ich hätte sehr Bock, aber eben, bin behindert, also verhindert gewesen. Und das jetzt habe ich noch sagen, ich bin im Spital gewesen. Und vielleicht merken ihr auch, ich rede ein bisschen komisch, weil es macht noch ein bisschen weh zum Reden. Mehr Zeit, und dann nicht denken, komm, für euch mache ich das doch. Und zum Erklären, was da los ist. Ich kann einfach sagen, an am Hals etwas, müssen operieren. Und ja. Und mit dem sind jetzt keine Videos gekommen. Und Black Ops 2 Kunden jetzt wieder. Und ihr habt ihn vielleicht gesehen. 50 Abos, 50 Abo habe ich, Mann. Oder Abonnenten. Ich bin so verdammt happy, Mann. Ich danke euch wirklich allen. Und es gibt noch ein Abo-Special. Das kann ich mal sagen. Ich hoffe, es kommt bald. Die Idee hätte ich in einer Art schon, aber noch nicht ganz. Also ja. Sind überrascht. Oder werden überrascht. Ihr werdet überrascht. Hoffe ich mal. Und ja. Ich bin jetzt gerade da geil dran, Mann. Nehme es gerade per Zufall auf, wieder mal Bock gehabt. Und sonst, ja, ich bin verschnupft. Die Ferien sind jetzt gerade vorbei. Aber eben, Hauptsache jetzt die Operation vorbei und ja. Ich weiß auch nicht mehr. Mehr ein bisschen euch versorgen da mit der Operation. Ich habe alles gut gegangen, so wie kann ich etwas sagen. Und ja, und sonst bin ich halt schön am PS3 zocken. Ein neues Game habe ich gekauft. Und ja, wer weiß, sogar kommt das einmal. Eben, es kann, oh ja, das tut mir sehr leid. Warte schnell. Ich muss da kurz rauf. Ja, natürlich mein Avast. Schon Logo. Na, hätte jetzt nicht mehr so sein, aber nicht so schlimm. Hey, man kann das jetzt ja keinen Gegner gefunden haben, weil ich bin noch nicht gut ausgerüstet. So, da. Leben nicht so viel. Na, da geht natürlich auch nicht. Hallo, wo seid ihr? Und die, die ein bisschen genauer das noch wissen wollen, von Personen, die jetzt nicht erwarten, könnt ihr immer noch mal privat fragen. Ja, voll. Ja, und sonst, dann habe ich alles chillig. Eben, natürlich bin ich jetzt noch mehr happy vorbei. Der Diamantenrüstung, oder? Verdammt. Und ja, alles vorbei. Freude habe ich natürlich. Und ja, okay, nein, das ist schon am Anfang nicht unbedingt, aber ja. Ja, ist natürlich logisch, Mann, oder? Dass beide kommen, ist ja logisch. So logisch, Mann, so logisch. Boah, ist traurig. Hey, noch eine Runde klopfen wir rein. Schön etwas nach Peace. Da sind wir wieder. Hat ein bisschen länger gedauert, aber übelst lang. Auf dem Gomme HD Server hat gerade ein bisschen rumgefehlt, habe ich das Gefühl gehabt, oder einfach bei mir rumgefehlt. Und ja. Dann habe ich gedacht, und wieder zu dem amerikanischen Server und ja. Da sind wir wieder. Die Serveradresse werde ich unten dran in die Beschreibung reinklopfen. Ja. Und jetzt sehen wir da, was wir da, ja. Weil wir haben wie wir kommen. Und eben, wie die Langheit nicht mehr Schallband. Habe ich langsam Halsweh, weißt. Kiste wäre noch schön, ne? Dort hinten vielleicht. Der vielleicht noch nicht. Ja, ist logisch gewesen. Der aber noch nicht. Meine Fresse, Mann. Der noch nicht. Doch, der ist auch. Scheiß Paper, Mann. Ja, komm jetzt. Eben Gallisch, jetzt kommt dann bald wieder Ding, wie heißt's? Der Twilight Forest Mod Let's Play raus. Ja, mach ich dann wieder einmal. Und dann. Oh shit! Oh, einfach rennen, einfach rennen. Shit, shit, shit. Ja, das ist jetzt nicht so toll, wir haben nichts gefunden. Und ja, das ist immer scheiße. Oh, er kriegt Schaden und ich muss fooden. Verdammt. Oh no. Ja, ist natürlich auch gut. Der hat Diamantenschwert ist ja nicht mehr normal, Mann. Wie viel Leben noch? Oh, aha, ja, das kann man nicht so schauen. Wie? Das dürfte aber nicht wahr sein. Ja. Merci, ja. Merci! Ja, ey, das wär's gewesen eigentlich. Von dem wieder Survival Games oder Hunger Games Let's Play. Folge, wie auch immer, glaub. Ich glaub 8 oder 9. Kann sein, 8, glaub. Ja, haben mir Spaß gemacht. Aber ich hoffe, ihr habt verstanden, wieso ich nicht so viele Videos, dass ich keine Videos letzte Zeit hochgeladen habe. Ich sage, schöne Leute, Peace. Bis wieder mal. Schöner.